Hey ihr Rock'n'Roller da draußen, herzlich willkommen bei www.playguitar.de und unserem Wikileak. Ich habe euch heute mal wieder ein bisschen was von den Beatles mitgebracht. Einer der geilsten Songs überhaupt und Ringo Starrs Trommeln in diesem Song legendär. Hören wir uns mal an und vielleicht kennt der ein oder andere das Ding ja auch. Na, bestimmt schon mal gehört. Come together. Ich mache Folgendes. Diesen Song spiele ich mit der klassischen Rock'n'Roll-Haltung. Daumen im 7. Bund auf der dicken E-Seite. Ringfinger, kleiner Finger, A-Seite, D-Seite im 9. Bund. Schlage ich die 3 Noten. Zweimal hintereinander an. Und dann schlage ich im 7. auf der A-Seite an. Mache ein Hammering auf 7, 8, 9. Und schlage dann mit dem Zeigefinger einen kleinen Barré auf der D- und G-Seite im 7. Bund an. Und jetzt im 9. Bund, A-Seite, D-Seite und auf der E-Seite den Daumen, wieder den Ausgangsakkord B. Das war unser Wikileak für diese Woche. Ich hoffe, ihr hattet ein wenig Spaß. Wir sehen uns nächste Woche wieder bei www.playguitar.de. Rock'n'Roll!